Your teams still aren't in position. I won't stand for insubordination, General Rykov. Or perhaps you didn't understand my orders? I understood. The newsnets would be very interested in your dossier. Don't you think? Blackmail can buy my silence, but not the lives of my men. Now, if you'll excuse me, I have other matters to attend to. Un jetzt bin ich auf dem Dach von dem Fahrstuhl. Schau, das so. So mal. Hab ich nicht gesehen, ha? Das geht gar nicht. Bin doch getarnt. Und ich muss immer noch flüchten. Schau mal, wie schaut denn aus? Aussteigen, ha? Ja, pass auf. Hurry up and get this APC refueled and rearmed. Jetzt bin ich da, wo ich mal reingekommen bin, gell? Die Eingangshalle. Verstehe. Scheinbar schwer bewacht. Oh Gott, eine Roboterkanone. Moment, da muss ich schnell sein. Who's banging around in there? Ain't happening. Was sagt er? Moment. There's something in here with us. Halt mal in Deckung. Kurz ein bisschen heilen, gell? Damit ich fit bin. Ja, pass auf, jetzt werd ich mal. Wer ist denn das da? Dieser dämliche Androide. Ich möchte eigentlich diesen Schützen unten wegknipsen. Da ist er. Oh. Einer weniger an der Front. So, Mensch. Ja, bist du des Wahnsinns. Der schießt doch mit Raketen. So, mal. Also wenn ich mich recht erinnert, da muss ich irgendwann auf ein Flugzeug springen. Da muss ich allerdings erst mal rauskommen. Beziehungsweise runnerkommen. Da, wo schießt der? Da, noch einer. Alter. Wie triff ich den? Pass auf. Weg damit. Ja, was treibt denn der schon? Ja gut, ich darf mal sagen, den hab ich festgenagelt. Den Lümmel. Gut, der zweite. So, mal schauen, diese Verrenkungen noch. Typisch Androiden, gell? Jetzt machen wir mal, pass auf, den da. Bevor wieder was schief geht. Komm ich da oben, ja? Ja, da noch nicht. Scheiß drauf. Die sieht mich eh nicht. Wo schaut denn aus? Da noch nicht. Und jetzt ist meine Kanone leer. Ja gut. Ja, pass auf, jetzt muss ich irgendwie da rauskommen, gell? Ja, pass auf. Ich spring mal da runter. Jetzt ist die Frage, wie krieg ich die Tür auf? Oh Gott! Scheißdreck. Wer war das? Wer zur Hölle war das? Eine Roboterkanone, aber wo? Ja, Pass auf. Hut mit den do. Okay. Ja, wo kommt der her? Ja, das is doch dieser Hamperer do hergekommen. Wo is der hergekommen? Do bin ich blöd, ha? Do is keine Sau unten. Wo is der hergekommen? Do bin ich blind, oder was? Ja, pass auf. Wie krieg ich die Tür auf? Danger. Oh. Ja, wart einmal. Oh, schau, die do. This is Dropship 1. What the hell is going on in there? Dropship 1, annihilate the cargo hold. Please repeat, over. Ja, pass auf, jetzt spring ich runner. Destroy the cargo hold. But, sir. Now. Jetzt muss ich im Grunde grad rausspringen, pass auf, wenn die Flugzeug kommt. Normalerweise sollte uns kommen, oder? Ich hör was. Ja, da sind se, pass auf. Die kommen jetzt, halt euch fest. Moment, mit Anlauf. Wow, bin ich da erinnert. Was sagt er? Ein Signal. Ja gut. Ich folge einem Signal. Sag einmal, was ist das für ein Lärm? Ja, da rein. Ja, was soll das sein? Oh Gott, ins Wasser. Jetzt möcht er. Der zweite, pass auf. Der rote, ha? Dann kann ich nämlich die Aliens erblicken. Das heißt wahrscheinlich, dass wir wieder Kontakt mit den Aliens haben. Oh Gott, das gefällt mir gar nicht. Sag mal, was ist denn das da? Ein Irrgarten. Das Labyrinth der Meister. Hallo, ihr Aliens. Da bin ich. Ja, was ist denn das da? Ein Brutraum, ha? Oh. Meine toten Brüder. Ich würd mal sagen, das stinkt nach Ärger. Oh Gott, Dramatik. Die kommen. Ich hör schon. Moment, gut aussehen. Um Gottes Willen. Jetzt ist die Frage, wo geht's raus? Da hinten. Alter. Jetzt muss ich. Wo muss ich hin? Da kommen die. Ich tät nämlich gern mal meine Energie aufladen. Moment. Ich riskier's einmal, gell? Damit ich fleißig ballern kann. Verstehe. Motorvieh. Ja gut, bin da draußen, gell? Wo ist er? Hey, Säcke, nicht mit mir. Alter, bleib unten. Zefix, wo kommen die her? Wie eine schlechte Angewohnheit, gell? Eigentlich möcht ich kurz einmal mir ein Medikit an die Pfeife. Wenn das möglich ist. Schun, oder? Ich du mol speichern. Ich mein, so viel Zeit muss sei. Und noch mit dem da. Und dann werd ich mich mol verpieseln, gell? Wart emol, wie schaut denn da aus? Da schau her. Stockfinster, gell? Das heißt, ich bleib lieber mol bei dem da. Dann seh ich's leichter. Nächster Kandidat. Pass auf, Kollege, ich bin fort. Gibt der, ha? Scheißegal. Schnell weg da. Ja, pass auf. So, mol, da ist irgendwo ein Nest. Ich muss flüchten. Oh Gott. Jetzt hat mich runnergehaut. Der darf nicht wahr sein. Oh Gott. Der tät mir sagen, bin ich umzingelt, ha? Moment, noch einer. Das war wahrscheinlich gewollt, oder? Dass ich da runnerfall. So genau weiß ich's nimmer. Aber es könnte sein. Oh. Eine Tropfsteinhöhle. Ich tät mol sagen, ich such mol en Weg aus, oder? Raus aus der Scheiße. Aber wohin? Da hinten, ha? Schnell weg da. Bevor die wiederkommen. Was sagt er? Wo bin ich? Ja, was soll denn das sein? Eine Pipeline. Vom primären Reaktor. Links oder rechts, hä? Ich schau mol da hinten. Ja gut, ich tät mol sagen, das schaut relativ schlecht aus. Da mach ich mich nicht um. Das heißt wahrscheinlich in die andere Richtung. Ich muss zugeben, besonders weit seh ich nicht, gell? Ja, pass auf, spring mol da uff. Ah, da schau her. Ja gut, dann geh ich mol da umme, gell? Ich seh bloß noch rot. Was sagt er? Schnell weg da. Es donnert so komisch. Ein schlechtes Omen. Da ist ja einer. Ah, so schön, ein Mischling. Eine Mischung aus Predator und Alien. Du falscher Mischling. Ja gut, den hab ich pulverisiert schon. Ja, pass auf. Haben wir Ruhe, oder? Mach ich schnell mit dem da. Und gleich wieder auftanken.